Ich habe Angst. Wovor? Ich habe Angst davor. Nicht mehr zu wissen, wie du aussiehst. Wie du dich anhörst. Wie du lachst. Ich habe Angst. Und jetzt wissen Sie das. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Ich bin einfach. Ich bin die Krieg. Ich habe Angst. Ich weiße mich. Ich habe Angst, ich kann es nicht mehr weg sein. Ich halte das nicht aus. Musst du auch nicht. Mann, scheiße, ich hab mir echt Sorgen gemacht. Ich komm mir vor wie so ein dämlicher Hamster, der mit seinen dummen Kollegen um die Wette rennt und eh niemals irgendwo ankommen wird, weil es einfach kein Ziel gibt. Ja, was haben wir denn für eine Wahl? Ich versteh nicht, was du mal sagen wirst. Wir sind jetzt kein Paar oder so. Wieso kannst du nicht einfach akzeptieren, dass ich das nicht will und dass ich das nicht kann? Was machst du jetzt? Was soll denn jetzt aus dir werden? Ich weiß nicht. Ben! Das ist ja alles. Insinniert. Das ist ja alles. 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 Vielen Dank.